Der Zeekr 009. Ein Multipurpose-Vehikel, welches durch luxuriöse Optik und Features an den Mann gebracht werden will. Dafür ist er aber erschreckend teuer für chinesische Verhältnisse. Lasst uns einfach mal einen Blick auf diesen extravaganten Elektrovan werfen, um zu sehen, was er nun kann. Denn alles, was man aktuell zum Zeekr 009 wissen kann, seht ihr jetzt hier auf Project Drive. Zeekr, die Premium-Elektrofahrzeugmarke des chinesischen Autoherstellers Geely, hat kürzlich ein luxuriöses Mehrzweckfahrzeug namens Zeekr 009 auf den Markt gebracht. Aber warum sollte eine chinesische Marke einen teuren Kleintransporter entwickeln, wenn der MPV-Markt weitgehend verschwunden ist? Vor allem im Westen. In China sind MPVs der unteren Preisklasse erhältlich, aber dieses Segment gedeiht am meisten im oberen Preissegment. Diese Fahrzeuge sind in der Regel Statussymbole, die Reichtum und Erfolg anzeigen, und sie werden oft von einem Chauffeur gefahren. Chinesische Premium-Elektrofahrzeugmarken wie Zeekr versuchen nun, diesen Markt als Gelegenheit zu nutzen, ihre technologischen und qualitativen Fähigkeiten unter Beweis zu stellen. Das Frontdesign des Zeekr 009 zeichnet sich durch einen großen Kühlergrill aus, der typisch für das Luxus-MPV-Segment ist. Der Kühlergrill ist ein notwendiges Übel, aber die 154 programmierbaren Punkt-Matrix-LEDs dahinter, die als The Spring of Light bezeichnet werden, sorgen für einen Hauch von Stil. Die markanten quadratischen LED-Tagfahrlichter weichen von der Norm der LED-Lichtleisten in Elektrofahrzeugen ab. Die Frontpartie ist massiv mit einem kühnen und kompromisslosen Design, das Kraft ausstrahlen soll. Trotz seines aggressiven Aussehens hat der Zeekr 009 etwas von Natur aus Cooles, wie ich finde, insbesondere in seinem komplett schwarzen Finish. Das Seitenprofil ist lang, quadratisch und funktional mit abgedunkelten Säulen, die den Eindruck eines schwebenden Daches erwecken. Chromakzente entlang der Seiten und Türgriffe verleihen dem Fahrzeug ein paar schöne Details. Die Türgriffe sind normal, was eine Erleichterung ist, da viele Elektrofahrzeuge komplizierte neue Möglichkeiten zum Öffnen von Türen eingeführt haben, die für die Passagiere verwirrend sein können. Das Heck des Fahrzeugs wird von der verchromten Gürtellinie dominiert, die es in zwei Hälften teilt. Die massive Heckscheibe bietet eine hervorragende Sicht, die bei diesem über 5 Meter langen MPV unerlässlich ist. Das Heck des Fahrzeugs verfügt über das gleiche Flossendesign wie beim Zeekr 001 sowie einen klaren, aufgeräumten Look, der im Kontrast zur aggressiven Frontpartie steht. Der Zeekr 009 verfügt über eine beeindruckende Reihe von Hightech-Funktionen. Das Armaturenbrett begrüßt den Fahrer mit einer 10,2 Zoll großen digitalen Instrumententafel und einen 15,4 Zoll großen zentralen LCD-Touchscreen, die beide von einer Snapdragon 8155 CPU angetrieben werden. Das Infotainment-System ist reaktionsschnell und gut organisiert und es gibt zahlreiche USB-C-Anschlüsse und ein kabelloses Telefonladegerät. Es ist jedoch erwähnenswert, dass die Benutzeroberfläche nur auf Chinesisch verfügbar ist. Aber in Zukunft wird auf dem chinesischen Markt möglicherweise eine englische Benutzeroberfläche verfügbar sein, die auf diesen Autos basiert. In der zweiten Sitzreihe finden die Passagiere die Smart Bar, ein rundes 3,4 Zoll LCD-Panel an der Tür, das die Klimaanlage der dritten Zone steuert, sowie kapazitive Touch-Tasten für die Heckscheiben und das Panoramadach. Der Innenraum des Zeekr 009 besteht aus hochwertigen Materialien, die seinen Status als Fahrzeug der Spitzenklasse unterstreichen. Nappa-Leder, Mikro-Wildleder und Metallkontaktpunkte sorgen für ein Gefühl von Luxus, während das Lenkrad und der Gangwallschalter Stilelemente des Zeekr 001 übernehmen. Die Ambientebeleuchtung im Fond dient eher der Ästhetik als der Funktion und verleiht dem Fahrzeug einen Hauch von Klasse. Alle Sitze im Zeekr 009 sind bequem und verfügen über mehrere Heizungs-, Belüftungs-, Massage- und Verstellmöglichkeiten. Die Sitze in der zweiten Reihe zeichnen sich jedoch durch Luxus und Einstellbarkeit aus. Die dreireihige Anordnung ist gut durchdacht. Die dritte Reihe bietet genügend Platz und ermöglicht dennoch 376 Liter Kofferraumvolumen bei hochgeklappten Sitzen und 2979 Litern bei heruntergeklappter dritter Reihe. Das Unterhaltungssystem im Fond wird über einen auf dem Dach montierten 15,6 Zoll LCD-Bildschirm mit Fernbedienung bedient. Angesichts der großen Beinfreiheit in der zweiten Reihe ist diese Anordnung sinnvoll.
Die Sitze in der ersten und zweiten Reihe verfügen über Kopfstützen-Lautsprecher, die das ohnehin schon beeindruckende Yamaha-Soundsystem mit 20 Lautsprechern ergänzen. Die zweite Reihe ist zweifellos der beste Ort zum Sitzen, mit einem HDMI-Anschluss für die Bildschirmspiegelung, einer auf dem Dach montierten Kamera für Konferenzgespräche, stabilen Ausziehtischen und integrierter 60 Watt Schnellladefunktion für jeden Sitzplatz. Insgesamt ist der Innenraum der Sika 009 elegant, komfortabel und praktisch, wobei der Schwerpunkt auf der zweiten Reihe für ein luxuriöses MPV-Erlebnis liegt. Letztes Jahr fand das weltgrößte Elektroautotreffen auf der Messe Hannover statt, das Sexy Cars Event. Auf dem gab es offensichtlich vielerlei besondere Elektroautos, Podiumsdiskussionen, Bühnenauftritte und echt noch einen Haufen anderes interessantes Zeugs. Dieses Jahr wird es aber nochmal größer. Wir versuchen unseren Rekord vom letzten Jahr zu überbieten und da werde nicht nur ich dabei sein, sondern zum Beispiel auch Christopher von Carmaniac und andere Content Creator. Am 23. September 2023 gibt es auf dem To Be Fair elektrische Community Event nicht nur euren Lieblings-YouTuber, sondern auch viele familienfreundliche Aktivitäten, Verpflegung und Bühnenprogramm. Also verpasst auf keinen Fall das To Be Fair elektrische Community Event auf der Zeche Heinrich Robert in Hamm. Die Tickets dafür sind nicht mal wirklich teuer, aber ihr spart euch nochmal 5 € auf jedes Personenticket, wenn ihr beim Checkout den Code Project Drive eingebt. Also schaut auf der Website www.elektrische-community.de vorbei, die verlinke ich euch aber auch in der Videobeschreibung. Auf dass wir den Rekord vom letzten Jahr brechen. Ich freue mich auf euch. Der Sika 009 ist ein großes dreireihiges Auto. Es ist 5,2 Meter lang, 2,02 Meter breit und 1,85 Meter hoch. Der Radstand beläuft sich auf 3,2 Meter. Für einen MPV verfügt der Sika 009 über einen unglaublich leistungsstarken Doppelmotorantrieb. Er bringt eine Leistung von 400 kW oder 544 PS und ein Drehmoment von 686 Newtonmeter auf den Asphalt. Es beschleunigt von 4,5 Sekunden von 0 auf 100 km/h. Obwohl unklar ist, warum ein MPV diese Leistung benötigt, erhöht es auf jeden Fall den Fahrspaß. Der Sika 009 kann in 36,9 Metern aus 100 km/h zum Stehen kommen, was beeindruckend ist, aber bei starkem Bremsen ist die schiere Masse des Fahrzeugs wohl ziemlich sicher spürbar. Der Sika 009 ist in zwei verschiedenen Ausstattungsvarianten erhältlich, der Wii Edition und der Mi Edition. Die Wii Edition ist mit einem 116 Kilowattstunden CATL NMC Akku ausgestattet. Die angegebene Reichweite beträgt 702 Kilometer, was für die meisten Fahrer mehr als ausreichend ist. Die Mi Edition hingegen wird mit einem 140 Kilowattstunden CATL Quillen Akku geliefert, der eine angebliche Reichweite von 822 Kilometern ermöglicht. Eines der attraktivsten Merkmale des Sika 009 ist, dass er das weltweit erste Fahrzeug mit der Quillen-Batterie von CATL sein wird, die eine Leistungssteigerung von 13% im Vergleich zu einem Paket gleicher Größe mit Teslas 4680-Zellen bietet. Es ist aber wichtig zu wissen, dass die CATL Quillen-Batterie einen Fortschritt in der Cell-to-Pack-Verpackung und nicht in der Zellchemie darstellt, aber die Vorteile, die sie bietet, sind ziemlich beeindruckend. Der Sika 009 bietet Gleichstrom-Schnellladung, wodurch der Akku in nur 28 Minuten von 10% auf 80% aufgeladen werden kann. Das sind Standardzeiten, aber nicht vergessen, dass es sich hier um mehr als 100 Kilowattstunden große Batterien handelt. Die Wii Edition des Sika 009 kostet umgerechnet rund 72.500 US-Dollar. Die Mi Edition kostet ca. 82.500 US-Dollar. Das sind schon echt happige Preise für chinesische Verhältnisse und im Vergleich dazu, was wir bisher von da drüben gesehen haben. Es ist übrigens unwahrscheinlich, dass der Sika 009 dem Sika 001 und dem Sika X nach Europa folgen wird. Wie gefällt euch der Sika 009? Hättet ihr so etwas gerne auch bei uns? Sagt mir das gerne in den Kommentaren. Wenn euch meine Videos gefallen, lasst mir ein Abo und einen Daumen nach oben da. Vergesst auch nicht auf meinem Instagram- und TikTok-Kanal vorbeizuschauen. Die Links dazu findet ihr in der Videobeschreibung. Vielen Dank fürs Zuschauen und wir sehen uns dann beim nächsten Mal. Ciao!